So, ich liebe Schnee, auch wenn es uns den Weg ein bisschen versperrt hat. Oh, ich liebe das Lied. Oh Mann, komm schon. Du, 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 du. Oh Mann, doofes Lied. So, epischer Moment. Tada! Hä? Ich hätte schwören können, wir haben schon drei. Habe ich denn irgendwo eins vergessen? Ich bin echt ein bisschen verwirrt. Hä? Also, als ich das letzte Mal aufgenommen habe, haben wir drei gehabt. Also, da in dieser einstündigen. Wo wir jetzt aber schon drüber sind, mit der Zeit. Ah ja, wenn ihr es gemerkt habt, versuche ich es nochmal. So ein paar Folgen hintereinander aufzunehmen. Es wäre ein bisschen umständlich, wenn ich jetzt dann für die Ferien ein paar Folgen voraus müsste machen und jedes Mal nur 15 Minuten könnte und dann müsste abbrechen quasi. Naja. Hey, vielleicht haben wir Glück. Oh, hahaha. Ja, ich weiß. Da so. Irgendwo da hat ein Geheimgang. Yes. Das meine ich. Was haben wir da? Ein grosser Raum. Ein grosser leerer Raum. Okay. Ich habe nur gewusst, dass da einen Raum hat. Ich habe nicht gewusst, was er bewirkt. Naja, vielleicht sind wir noch ein bisschen zu früh dran. So, ja, vielleicht haben wir da rein ein Herzteil. Du hast eine Gascha-Nuss. Sieh nach, was drin steckt. Ja, können wir hure gut gebrauchen, oder? Wir haben volle Herzen und nachher gibt's uns Herzen. Ah. Dort ist gescheiter ein Herzteil geben. Ja, ich muss mir mal an den Scheiß sitzen. So. Du, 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 du. Mann, es ist nicht Frühling. Aber okay, mein Gedächtnis ist wieder mal ein bisschen. Nein, wir haben keine eingepflanzt, aber das können wir jetzt gerne nachholen. Aber zuerst stirb. Von da stirb. Ich will, dass der komische Fisch da stirbt. Mann! Komm da hin. Ich warte so lange, bis du da ankommst. Komm an, los! Komm an. Ja, brav. So. Und ich pflanzt. Und hey, wir könnten ihr einmal einen Besuch abstatten. Im Park. Mal schauen, was sie zu sagen hat. Sumpf? Meinst du den Spindelsumpf? Du findest ihn nordwestlich des Dorfes. Er ist voller Monster. Stärke dich also zu. Was? Oh Mann, ich soll nicht so schnell scrollen. Wandle mit Vorsicht. Okay. Naja, ist sicher nicht wichtig gewesen, was sie zu sagen hat. So. Und der andere lebt natürlich wieder. Dann. Ah, da. Kukodexi Dusche. Sofort. Immediately. So, da. Ah, das kleine. Ta, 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 pu, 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 pu. Ich habe gerade Lust, das auf den Kopf zu heben. Das erinnert mich immer an Harvest Moon. Da tut man die Hühnchen auf den Kopf heben, damit sie glücklich sind. Ja, Hühnli, Hühnli. Ja. Und wir machen. Wie ist das jetzt gegangen? So. Ich habe es mal geschafft. So. Dann, ah, genau. So. Du kommst da rein. Und so. Hahaha. Dummes Hühnli. Kann man die echt reinwerfen? Mal schauen. Oh Mann! Und jetzt bin ich fast zerquetscht. Naja. Duschen wir sie. Mein Vater Talon wollte auf den Federberg. Da kümmere ich mich um die Hennen. Dabei kenne ich mich gar nicht aus. Sag mal, das ist doch ein Kukodex. Der wäre eine riesige Hilfe. Kann ich ihn haben? Wir sind natürlich Gentlemen. Klar. Wirklich? Danke, nimm dafür dieses Lonlon-Ei. Diese Eier sind sehr gefragt bei jungen Damen. Ja, und drum geht's es üs. Sehr logisch. Der Cuccodex wurde gegen ein Lonlon-Ei getauscht. Man sagt ihm nach, es fördere die Schönheit. Bin ich denn noch nicht schön genug? Da, sterbend. Okay, jetzt müssen wir nur noch die komische Hex wieder treffen. So. Yay, neues Gebiet. Ich möchte noch mal schauen, was wir schon alles erforscht haben. Aha, nicht schlecht. Da hätte man aber können. Da gibt's nichts mehr, da gibt's nichts mehr. Da auch nicht, da auch nicht, da auch nicht. Ja, wir sind überall gewesen, wo wir hin können hin. Das ist doch gut. Außer da hätten wir auch noch können hin. Aber nicht wirklich, nur so erforschungsmäßig. Da. Stirb. Und du auch gerade. Ja. Blub. Oh nein, ich hasse die Tylers. So, zu Demonstrationszwecken. Zuerst mal schauen, ob das Herz gibt. Komm schon. Egal. Wenn man dir schlägt, das ist ein sehr ein elektrisierendes Erlebnis, kann man so sagen. Yep, als würdest du in eine Steckdose langen. Und darum machen wir es mit dem Bumerang platt. Glaube ich. Nein. Irgendwie kann man die platt machen, ich weiß einfach nicht wie. Ah, ich glaube, die kannst du nur mit Bomben plätten. Naja, dann lassen wir es gescheiter. So, zuerst da durch oder da durch. Ich bin für oben durch. Ah, gönn mal auf dem. Ey, du bleibst mal stehen. Und du gehst weg. Und jetzt bleibst du auch stehen und ich da durch. Danke. Hey, Duftkerne. Du als Duftkerne. Ihr Geruch lockt Monster an. Öffne deinen Zartbeutel, um sie einzusetzen. Machen wir doch glatt. Irgendwann. Glatt oder rau? Das ist hier die Frage. Testen wir sie doch gerade mal. Ja, es funktioniert. Stirb. Ihr sollt alle sterben. Ich will doch nur noch das Herzli oder ein paar Herzen. Bomben sind auch gut. Was haben wir da? Können wir da schon durch? Ja, wir können durch. Und da ist fertig. Das ist jetzt. Ich weiß gar nicht mehr. Ich glaube, es gibt, je nachdem, welche Flöte man nimmt, es gibt drei verschiedene. Da so. Ist die Welt dort hinten ein bisschen anders. Ich bin mir aber nicht ganz sicher. Auf jeden Fall haben wir die Flöte von Dimitri. Nein, es ist kein Griech. Nur so. Ja, wir können Boxhändchen. Man nennt mich Bockfoff. Die Boxlegende. Du wirfst was auf die Nuff, dann feig den Ring. Pfeft. Du. Pfeft. Egal. 10 Rubine. Okidoki. Hey, ja, du wirfst Feen. Hör zu, wir liefern uns einen Flagablauf, bis einer auf den Ring fliegt. Ohne Tricks. Wenn du die Regeln brichst, kostet dich die nächste Runde 20 Rubine. Und keine was Ringe. Nur die Fäuste. Kapiert? Okidoki. Bist du fertig? Mach von Luft. Der hat, glaube ich, auch ein bisschen. Okay, das ist. Nein! Okay, wir haben abgelöst. Lass die Fäuste sprechen. Hä? Nochmal? Klar. Ja. Ohne Ring, wir wissen's. Ja. So. Stirb. Gang aus dem Ring. Bam. Hey, ja, ich habe verloren. Fäuste 5 auf Gold, Kleiner. Du bist der neue Champion. Hier die 5 für dich. Du erhältst Rickys Boxhandschuhe. Ja, das hat natürlich auch einen Sinn. Wir brauchen die, damit wir weiterkommen. Und ich frage mich, Kann man auswärts auch. Naja, wir testen es lieber nicht. Ob man auch sonst Monster nur mit den Füßen kann besiegen. Aber ich glaube, das brauchen wir nicht, das Erlebnis. Beziehungsweise, wir könnten schon, aber es wäre ein bisschen eine dumme Idee irgendwie. Stirb! Ja. Nein, dort oben müssen wir noch nicht. Aber da oben müssen wir. Und da oben. Nein, da oben nicht. Aber wir können trotzdem mal. Nur so zum Spaß. Yep, es ist eindeutig anders, je nachdem, welche Flöte man nimmt. Wenn wir jetzt die Flöte vom Benny genommen hätten, so fliegende, fette Bär, um genau zu sein, dann wäre da, genau da geradeaus, eine Brücke über. Was jetzt nicht ist. Wenn wir den Dimitri genommen haben, der schwimmt, ist das natürlich jetzt alles Wasser. Voll logisch irgendwie. Naja. Da gehe ich jetzt zum bösen Bär, wo vorne mal der Tempel von der Jahreszeit war. Und gegen den Typ kämpfe ich jetzt nicht, sonst sind wir gerade platt. Nein, nicht, aber ich habe keine Lust. Da kommen wir dann nochmal, wenn wir wirklich da durch müssen. So in 50 Folgen oder so. Und da über die Löcher. Und für das haben wir den Ricky. Ich bin Ricky. Der Spindelsumpf ist quasi mein Hinterhof. Gehst du nach Süden, dann um die Ecke und wieder nach oben, bist du dort. Aber ohne meine Handschuhe rühre ich mich hier nicht vom Fleck. Ein Typ namens Boxos hat sie mir nach einem verlorenen Match abgenommen. Das sind meine Handschuhe. Du bringst sie mir zurück? Vielen Dank. Wie könnte ich mich erkenntlich zeigen? Ich hab's. Auf zum Spindelsumpf. Komm in meinen Beutel. Okay, A zum Schluss. Der Typ ist geil, der kann Tornados machen. Wusch. Yep. Ich hab gesagt, wir haben die Box eigentlich nicht umsonst gemacht. Gehst du auf ein Loch zu, spring ich darüber. Einfache Löcher sind ein Kinderspiel. Probier es mal. Yay! Das ist, wenn wir noch keine Sprungfeder haben. Oder Greifenfeder heißt das Teil, glaub ich. Yay, alles erkunden. Und wir können jetzt auch endlich die Talos platt machen. Boom. Boom, Schakalaka. Bleib mal fern. Fern bleiben, habe ich gesagt. So. Machen, glaube ich, raus. Ja, machen raus, Kumpel. Ja, im Beutel ist es so kuschelig. Das sind kein Problem mehr. Er bekommt nicht mal einen Stromschlag, das ist fies. Aber ich würde fast wetten, dass da irgendwas ist. Das kann ja nicht sein, dass da Blumen sind und nachher größer und dann noch so, ouch, so angeordnet. Bingo! Und Pflanzen natürlich. Haben wir echt keine. Oh Mann. Okay. Wir hätten gepflanzt, aber wir haben nicht. Weil gewisse Leute vergessen haben, die Kerne mitzunehmen. Nein, das bin nicht ich gemeint. Da geht's aber. Yay. So, und da kann man das noch verbrennen. Oh, und wenn ich so auf die Zeit schaue, sollte ich langsam für das mal. Hä? Ja, endlich. Sollte ich langsam Schluss machen. Ich danke. Oh Mann. Okay, mit dem Verlust verabschiede ich mich für dieses Mal. Bis zum nächsten Mal. Und wenn ich mich nicht täusche, ist das so eine Folge in der Ferien. Also, bye.